Guten Morgen, lieber Mensch. Wir wieder unterwegs. Die Sonne kommt nach vorne. Kühl ist es. Heute ist es blenden. Es ist außen kühler als es scheint. Gebt ihr Acht. Habt ihr was im Video angehängt? Ein tolles Video. Mal schauen, ob du klarkommst damit. Sage Tschüssi aus der Schweiz. Danke, dass du dabei warst.